Erfurter, Thüringer, Deutsche. Ich habe Angst vor Asylbewerbern, Merkel, der Lügenpresse und frage mich, wovor hat das Volk eigentlich alles Angst? Angst, Angst ist ja so eine relative Sache. Viele haben ja vor Spinnen Angst, viele haben ja vor Tieren Angst. Ich habe Angst vor Höcke und ich habe, wovor habe ich noch Angst? Vor Skeletten, ich habe eigentlich vor allem Angst, vor Spinnen. Einsamkeit. Vor amerikanischen Soldaten, wolltest du sagen. Nee, ich habe Angst davor, allein im Dunkeln heimzulaufen. Vor was ich Angst habe, ich habe vor dem Tod Angst. Und noch was anderes? Nö, ansonsten vor nichts. Ich habe eine gute Freundin, ich kriege ein super Studium, vor was soll ich noch Angst haben? So als Fuchs Bandwürmer. Höhen. Und Autos natürlich, die auf mich zurasen, auf der Autobahn, wenn ich drüber laufen möchte, auf die andere steuersten Seite zum Wald. Da habe ich natürlich auch schreckliche Angst davor, aber... Dass das Bierhalle ist? Ja, ja. People, Animals, Nature, New Countries, Life, Politicians. Vor Geld. Weil es ist ja bewiesen, dass Menschen, die Angst haben, vor Spinnen viel öfter Spinnen finden. Deswegen habe ich Angst vor Geld. Versteht ihr das? Ja, ich denke mal, irgendwann ohne Freude dazustehen oder so. Oder keine Freude mehr am Leben zu haben. Allgemein vor der Zukunft, ne? Weil es ist ja immer alles ungewiss. I'm scared of walking alone. I think that's not always very safe and it's not a good feeling, but I think that's all I'm scared about walking alone. Eigentlich nur vor Spinnen. So ganz klischeehaft. Vor der großen Spinne im Keller. Ja, wir haben eben gerade schon eine vor der Bank Spinnen sehen. War sehr eklig. Sie ist schon so runtergekommen und war fast vor uns. Das war sehr eklig. I am scared about nothing. I'm actually scared of nothing. I'm not even scared about dying. But I wanted to be scary, so... I hope I get a good impression tonight. Ich habe gerade gar keine Ängste. Also mir geht es gerade voll gut. Vorher in Höcke. Vor Nazis. Ich habe Angst vor Nazis. Ja, ich habe auch Angst vor Nazis. Wenn ich nachts auf der Straße laufe und dann kommen mir Nazis entgegen, da habe ich Angst. Da habe ich auch Angst. Ja. Das ist bitter. Weil Nazis einfach Blödsinn und vor Blödheit muss man Angst haben. Ja. Und Höcke, also dein Kostüm... Du machst uns schon ganz schön Angst. Du machst uns echt Angst. Ja. Also so ein Höcke und dieses fiese Grinsen, das macht einen echt Angst. Das ist interessant. Vielen Dank.